Ja, meine Lieben, guten Morgen und herzlich willkommen hier in der Kälte. Ich befinde mich heute nochmal auf dem Werksgelände von vor 2 Wochen. Video ist hier verlinkt. Und heute schauen wir uns noch einen anderen Teil des Geländes an. Kommt mal mit. Ja, Leute, wir suchen hier gerade, wir sind hier an einem alten Heizwerk. Suchen gerade einen Eingang. Also hier, wo ich hier gerade drin stecke, in diesem Lüftungsschacht, da geht es leider nicht runter. Da kommen wir nur zu einem alten Trafohäuschen. Da ist aber noch nicht mal mehr ein Trafo drin. Also gucken wir, ob wir einen anderen Weg finden. Hier sind schon ziemlich dicke Rohre. Das ist ein altes Heizwerk. Ja, und das hat halt Wärme generiert und darüber wird diese Wärme wahrscheinlich verteilt mittels Wasser oder Dampf, ne, vermutlich. Leute, eisig kalte Finger, hoffentlich komme ich hier jetzt heil hoch, ne? Ja Leute, ich habe jetzt hier gerade noch mit dem NATO-Draht wieder zu kämpfen. Das ist ein richtig perverses Zeug, also da kann man sich wirklich alles dran aufschneiden. Ja, mein Kameramann zieht da gerade mal ein bisschen dran, das ist sehr nett. Ich will es aber auch nicht verbiegen, ne? Nichts kaputt machen. Das war doch auch in Saw, wo der Dicke sich den Bauch damit aufgeschnitten hat, ne? Oh, ich pack das nicht. So, ich schaff's gleich. Ich hab wegen rutschig, wo du gesagt hast, deswegen wollte ich nicht springen. Okay Leute, ja, wenn du mal darüber schaust, da sind schon die, ja, vermutlich Rauchgas-, Abgaskamine. Vielleicht finden wir da jetzt einen Eingang. Ja, auch die dritte Tür verschlossen hier, ne? Man hat den Eindruck, die wollen nicht, dass wir hier reinkommen. Hierdurch kann man aber Licht sehen, was aber nicht bedeutet, dass hier noch Leute sein, dass hier noch Menschen sein müssen. Das kann einfach sein, das Heizwerk wird wahrscheinlich einfach mit eingeschliffen sein im Netz, sodass dann noch Restenergie für die Beleuchtung da abgezwackt wird. Und ja, jetzt gehen wir noch mal eine Etage höher. Ja Leute, da oben war auch Sackgasse, aber wir können da auf diesen Kamin hochklettern. Geil. Freunde, ich hoffe, der Wind ist nicht zu stark, dass man mich versteht. Wir sind jetzt tatsächlich hier oben. Dieser Schornstein schaukelt. Ja, das ist richtig komisches Gefühl hier oben. Aber jetzt schaut euch mal die Aussicht an. Boah, guck mal, bis dahin zum Siebengebirge kannst du schauen. Wahnsinn, Wahnsinn, Leute. Ja, was sieht man hier noch? Mülheimer Brücke, Kolonia Hochhaus, Zoobrücke, dann das Hafenareal. Klasse. Boah Leute, das geht zwar ganz schön in die Arme, ja, vor allem beim Runterklettern, das war jetzt richtig anstrengend, aber dennoch geil, geil. Ja, ich weiß nicht, 30 Meter ist das Ding hoch, ist jetzt nicht so hoch, aber trotzdem phänomenale Aussicht. Ja, mein Kameramann ist jetzt gerade schon auf das nächste Dach geklettert, wir suchen ja immer noch nach dem Eingang in das Heizwerk. Hier vorne vielleicht, mal schauen.
Ja, theoretisch möglich, wenn die Rohre zu einer Leiter führen. Möchte ich sowas riskieren? Mal gucken. Er schüttelt den Kopf, wir lassen das. Ja, Freunde, also auch hier scheint kein Eingang in das Heizwerk möglich zu sein. Auf der anderen Seite aber ist noch ein zweites Gebäude. Da würde ich sagen, gehen wir da mal rüber gucken. Also gehen wir wieder zurück und rüber. Ja, Unfälle passieren am meistens, wenn man nicht mehr mit rechnet. Jetzt sind wir hier auf dem Rückweg, dieser NATO-Draht. Den NATO-Draht haben wir schon hinter uns. Aber immer noch etwa 4 Meter bis zum Boden über rutschiges Rohr. Ja, also drücken wir mal die Daumen, dass das hier jetzt der Abstieg auch noch sicher klappt. Oh Leute, ich bin so ungelenkt, das ist unglaublich. So. Jetzt, Achtung, ich versuche zu springen. Hoffentlich geht das gut. Und weiter. Ja, dann sind wir jetzt auf dem in den Zwischengang zwischen dem So, dann betreten wir jetzt auch das andere Gebäude durch einen Einstiegszaun. Ja, Leute, wie ihr seht, hier neben mir noch so ein riesiger Kamin und da kommt mir doch eine sehr schöne Idee. Also ich würde sagen, wir kommen bei schönem Wetter mal wieder mit Drohne, dass wir da auch mal hochklettern. Aber jetzt schauen wir uns erstmal das Gebäude an. Ja Leute, wie schon auf dem anderen Firmenareal, hier eine riesige Werkshalle. Wir wissen es nicht genau, aber vermutlich standen hier mal Maschinen, die halt, wo halt Motoren hergestellt wurden oder vielleicht sogar ganze Autos montiert worden sind. Viel sieht man hier leider nicht. Wir können auch mal da drüben gucken gehen. Ja, hier sind wir jetzt in einem kleinen Abstellraum oder was. Wenn ich mal rumdrehe, ist eine zweite große Halle. Und ja. Und ich würde sagen, das war's auch von hier. Viel Interessanteres gibt es hier nicht, aber ich denke, ich werde auf jeden Fall wiederkommen, um diesen anderen Kamin mal hochzuklettern. Ich hoffe, dass das hier bis dahin noch nicht abgerissen ist, bis schönes Wetter ist. Ja, ich sag mal vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.